Ihr bekommt beim Futterkorbangeln an der Fiederspitze ganz hektische Bisse angezeigt und habt eine schlechte Bissausbeute. Ja, dann habe ich was für euch. Passt gut auf und bleibt dran. Hallo und herzlich willkommen bei MS Friedfischen TV und für alle neue Gesichter. Mein Name ist Michael Schlögel und meine Passion ist seit über 50 Jahren modernes Friedfischangeln pur. Wer gerne mehr solche Videos sehen möchte, der kann gerne meinen Kanal gratis abonnieren und ist immer up to date. Ich spreche heute über eine meiner Lieblingsmontagen beim Futterkorbangeln, nämlich die Freilaufmontage. In Englisch heißt es Free Running Rig. Diese Montage hat in bestimmten Situationen wesentliche Vorteile gegen andere, aber natürlich auch Nachteile, die gleich genannt werden. Und zum Schluss, denkt dran, gibt es noch einen Bonustipp. Nutze sie gerne bei hektischen Bissen, wie es oft bei kleineren Brassen, Skimmer heißen die in Englisch, Güster oder auch Rotaugen vorkommt, ein. Der Vorteil ist, der Fisch merkt so gut wie keinen Widerstand beim Einsaugen des Köders und nimmt unvorsichtiger, herzhafter den Hakenköder auf. Man erkennt es deutlich an der Spitze, wie der Biss sich langsam und lesbar aufbaut. Diese Montage, die übrigens auf den Weltmeisterschaften zugelassen ist, hat aber auch Nachteile. Und das ist der Einsatz auf weite Distanz, je nach Windverhältnissen. Ich setze sie daher ungern über 50 Meter ein. Es gibt Tage, da hat man absolut keine Verwicklung und es gibt Tage, da ist der Wurm drin. Wie ich sie binde, das zeige ich euch in den einzelnen Schritten. Passt da richtig gut auf. Ich benötige hierzu erstens eine feine, robuste Stopperperle, wie ich sie immer noch zum Matchangeln einsetze. Zweitens ein 20er Mikrowirbel in Kombination mit dem Doppelkarabinerwirbel. Drittens ein Silikonstopper, den gleichen, wie ich ihn bei der 13,5er Montage nehme. Eine Inox-Schere und ein Zollstock dienen mir als Werkzeug. Das war's schon. Erster Schritt. Ich fädle auf die Hauptschnur oder Schlagschnur den Silikonstopper drauf. Ich benutze, wie bei der 13,5er Montage, gerne die Rapgi-Form. Im zweiten Schritt fädle ich den Mikrowirbel in der Größe 20 drauf. Im dritten Schritt kommt als Anschlag die robuste Stopperperle drauf. Die habe ich hier schon eingefädelt. Kommen wir nun zum vierten Schritt. Es muss die gesamte Montage natürlich gestoppt werden, dass die Perle mitsamt Futterkorb nicht durchrutschen kann. Ich bevorzuge gerne einen vierfachen Überhandknoten. Wichtig ist, dass er sauber komplett zugezogen wird, ohne Überlappung, und ich am Ende noch einen Rest Schnur von mindestens 30 cm über habe. Im fünften Schritt wird das sogenannte Schwänzchen zum Anbinden an die Hauptschnur gebunden. Als beste verwicklungsfreie Länge habe ich 15 cm festgestellt. Bei 15 cm wird dann ein weiterer vierfach Überhandknoten gesetzt. Fertig ist nun mein Semi-Freilauf. Das Ende wird hier abgeschnitten. Im sechsten Schritt wird nur noch das Vorfach eingeschlauft, indem ich die Vorfachschlaufe halbiere. Ihr seht es hier. Ich sage gern Butterfly dazu, also wie im Schmetterling, die Flügel. Diese zwei Hälften klappe ich zusammen und gehe durch das Schwänzchen der Montage durch. Und wenn ich dann das so zuziehe, dann wird es blockiert durch den Knubbel und hält
bombenfest. Der Vorteil ist, es ist noch verwicklungsfreier als eine Schlaufe-Verbindung, wie ich sie bei der Stippmontage immer noch verwende. Der Nachteil bei dieser Montage ist, ich muss es immer abschneiden und kann es nicht mehr verwenden, wenn ich zum Beispiel einen Hakenwechsel vornehme und da muss er dran glauben. Kommen wir nun zur Erklärung der Montage der Semi-Freilauf. Im ersten Schritt hänge ich erstmal den Doppelkarabiner hier in den Wirbel ein. Das ist ein gesamtes System, Mikrowirbel mit dem Doppelkarabiner. Im nächsten Schritt kommt der Futterkorb auf der anderen Seite rein, im Einhänger, und somit ist das Ganze gesichert. Ihr seht es, wie man gut erkennen kann, steht das Schwänzchen gut ab vom Korb und wirkt somit als Abstandshalter. Wichtig bei der Montage ist es, dass man immer in den Schnurclip werfen muss, sodass die Montage mit Hakenköder immer gestreckt ins Wasser fällt. Ich simuliere mal ein Biss. Der Fisch nimmt den Köder auf und schwimmt weg. Er merkt, das ist hier meine linke Hand, ihr seht das mal, er merkt nicht, dass unmittelbar den Futterkorb, da dieser ja hier frei läuft. Er merkt gegebenenfalls dies nur an der Fiederspitze, wenn sie zu hart ist, und spuckt den Köder aus. Daher verwende ich auf diese Fischarten gern die weichsten Spitzen ihrer Aktion. So kann man den Biss besser lesen und gleichzeitig merkt der Fisch nichts Unnatürliches. Den Schnurstopper habe ich bewusst ca. 50 cm hochgeschoben und sozusagen außer Betrieb gesetzt. Er kommt dann mit ins Spiel, wenn ich Fehlbiss bekomme. Oft bei starken Windverhältnissen sieht man oft den Biss schlechter. Da ziehe ich gern den Schnurstopper bis auf 2 bis 4 cm runter und erziele somit den Selbsthakeffekt. Daher heißt die Montage Semi-Freilauf bei mir. Der Silberling nimmt den Köder auf, geht zur Seite und der Korb hakt den Fisch. Bonustipp: Wenn ihr die ein oder andere Verwicklung auf einmal bekommt, es wird immer mehr, dann kann das an dem Schwänzchen vorne liegen, weil es durch die Verwicklung, die dann laufend entstehen, einfach mal geknickt wurde. Und das bleibt auch immer permanent. Ich ziehe dann einfach das Ganze hoch und knüpfe oben drüber wieder den vierfach Überhandknoten und die geknickte Schnur unten wird einfach abgeschnitten. Mich würde interessieren, wie ihr euren Freilauf bindet. Falls ihr sonst irgendwelche Fragen zu dieser Montage habt, so lasst mich gerne unten in der Kommentarleiste wissen. Ja, ich hoffe, meine Montage hat euch gefallen. So könnt ihr mir gerne ein Like spendieren. Ich sage mal wieder Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Film. Euer MS.